Was, die? Alter, ich glaube, shoppet, Alter. Oh, Casey, dich kann ich gar nicht sehen. Hallo, hallo. Ja, die Hosen sind noch ganz, ja. Ja, natürlich, es ist ein Pixelhaufen, Herrgott. Das ist kein Pixelhaufen, die sind ziemlich rund. Ich habe Anti-Aliasing drin. Der war gut. Gell? Das war gut gewesen, ja. Ja. Gut zu. Macht das, was ihr wollt in eurem Leben. Ihr habt die Chance, genau ein Leben lang. Macht es jetzt. Nicht morgen, nicht gestern, nicht übermorgen. Macht es jetzt! Okay. Was ha, das ist das Ja. Meme jetzt. Was? Wo? Was? Was, null Gameplay, Content, aber alles great. Ja, okay, merci putzen, ja. Ja. So, und das läuft jetzt für eine Stunde so. Beauty von der Bumshaltung. Das Gangbang Beauty Day. Was, die? Alter, ich glaube, shoppet, Alter. Der andere druckt Kopf, Dummy 50, 50, 50 Subs. 50 fucking Subs. Leck mir am Joppe, du. Ja. Entschuldigung, sorry. Ja, fahren da alle auf der falschen Seite, oder? Herrgott. Hey, der Jay hat einen Füßfetisch, gell? Und dann Check. Klopft so, es macht so knisteri, knister, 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 knister. Ja, genau, das Zeugs, das da immer explodiert in der Schnur, das habe ich höher gerne gehabt. Alles, was so gepoppt hat, so, yeah, geil, yeah. Ja. Ey, oder säure Zunge. Kennst du säure Zunge? Frisst von diesen fünf, nachher ist die ganze Zunge verletzt. So, der ist so höher geil. Aber es tut weh, aber es ist geil. Wie Analsex. Wow. Ah! Das ist ein Peugeot. Komm, hey, hallo! Das macht nicht das, was sollte. Der voll der Bock. Ah! Hilfe! Hey! Ja, hallo, ist ein Peugeot. Ich habe ein Problem. Oh. Judy von der Buchhaltung ist gerade so still und weil sie alles muss verrechnen, so, weißt du, ist das so, hui, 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 da kommt noch einer, okay. Hui, hui, hui. Oh Mann. Okay. Also was für eine grosse Kurve muss der Töff machen, damit er 180 Grad drehen kann? Drück Space währenddessen. Kind beim Ergi, ja. Ich spiele mit Controller. Ah, der Druck. Oh. Das, wo Handbremse ist. Ja, das mach ich schon. Aber es ist gleich mega. Alter! Was? Nee! Hey, Mann. Auto, was bist du? Auto, was bist du? Ein Töff? Von zurück in die Zukunft. Ja. Ah, Doc Brown. Ja. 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 Wenn du nicht den Albert Einstein nennen, nimmst du halt den. Das ist eigentlich der Beste. Ey, 1.21 Gigawatts. Ja. Den nehmen wir. Ja. Wer ist das? Was ist das? Ciao, Andi. Was Ist jetzt wirklich Was habe ich da überhaupt gesagt? Ich weiss nicht. Hat irgendetwas von Gigoli was gesagt? Jetzt!